Ja sag mal, jetzt müssen wir uns drauf mal ein Motto überlegen für das Burschenfest zu haben. Recht hast, lang ist es nicht mehr hin. Was haben sie denn die letzten Jahre gehabt auf die Burschenfeste? Also vor zehn Jahren bei unserem Wiedergründungsfest haben wir einen Burschenhimmel als Motto für die Bau gehabt. Aber das wisst Gesendung. Stimmt, das war fein. Oder zu werden bitten hat der Kartoffelgeheuer, das war eine grimmige Sache. Guck mal Anke, diese bayerischen Parts, es haben sich schon verkleidet für ein Oktoberfest. Ey, was hast du gesagt? Oktoberfest, nicht Oktoberfest. Zu einem Burschenfest stehen da, du Gläufe. Hast du vergessen, es wird nicht so ein Katzenberger Fasching wie auf der Wiese. Guck mal, jetzt trinken wir mal einen Schnaps, vielleicht fällt uns dann ein bisschen mehr rein. Guck mal, Anke, die lassen sich sehr gut sehen. Die trinken da einen kurzen Brei nach dem Motto. Auf der Alm, da gibt's keine Sünde. Hey, habt ihr das gehört, was der gerade gesagt hat? Auf der Alm, da gibt's keine Sünde. Das ist mal ein Motto. Hako, die ströme. Ja, wir wollen. Fiekspräschne auf die ströme. Ach, Meister, eine Frage hätte ich noch. Wie heißt denn der Berg hier? Wecherner. Ach, der Wecherner. Dankeschön. Ach, meine Herren.